Willkommen in der VUCA-Welt. Volatilität, Unsicherheit, Komplexität und Ambivalenz. Unsere digitale Umwelt entwickelt sich immer weiter. Sie ist komplex, schnell, unsicher und unvorhersehbar. In dieser hochdynamischen, instabilen digitalen Welt stehen sowohl Unternehmen als auch Individuen vor Herausforderungen. Für Unternehmen bedeutet das unter Zeitdruck eine digitale Strategie implementieren, Innovationen entwickeln, Ziele fokussieren, Prozesse installieren, Teams entwickeln und vieles mehr. Für eine Person bedeutet dies unter Zeitdruck Erfolge generieren, agieren wie ein Unternehmer, Self-Management praktizieren, Selbstentwicklung anstreben, dabei den Fokus nicht verlieren, Geld zu verdienen, sich selbst zu motivieren und vieles mehr. Ein Individuum im digitalen Zeitalter agiert als ein digitales Unternehmen. Digitale Sichtbarkeit erhöht den digitalen Druck. Ein Unternehmen muss jeden Tag mit dem Eintritt von neuen Konkurrenten rechnen, um Marktanteile kämpfen, einzelne Geschäftsfelder neu entwickeln, seine Strategien anpassen. Dabei muss ein Unternehmen manövrierfähig bleiben, um schnell reagieren zu können und dabei die Controlling-Zahlen immer zielkonform vor Augen haben. Eine Person wird mit 1000 Entscheidungen konfrontiert und ein Tag hat nur 24 Stunden. Was ist mein Ziel? Treibe ich genug Sport? Ernähre ich mich richtig? Komme ich den anderen hinterher? Habe ich etwas verpasst? Was möchte ich überhaupt erreichen? Nur unser Unterbewusstsein reagiert nicht so schnell und auf Knopfdruck. Wenn ein Unternehmen nicht damit klarkommt, eine digitale Strategie zu entwickeln, endet es sehr oft in der Insolvenz. Wenn ein Individuum nicht realisiert, dass es eine Persönlichkeitsentwicklungsstrategie braucht, endet es in Burnouts und Depressionen. Gesteuerte Innovationszyklen werden sowohl im Unternehmen wie auch individuell bei einer Person gebraucht. In einem gesättigten Markt mit einer Vielzahl von digitalen Optionen ist ein zyklisch gesteuerter Prozess existenzsichernd. Die hohe Dynamik der Umwelt zwingt Unternehmen zu schnellen Reaktionen, um die Cashflow-Zyklen zu verbessern. So werden neue Innovationen für verschiedene Geschäftsfelder finanziert. Das Unternehmen wird sozusagen von der Innovationspipeline getragen. Auch eine Person braucht eine Pipeline mit ihren Selbsterneuerungszyklen. In der VUCA-Welt ist eine Person zu einem Ich-Unternehmen geworden. Nur sind sowohl bei einem Unternehmen als auch bei einer Person die Ressourcen begrenzt und es muss gelernt werden, sie in der digitalen Welt richtig einzusetzen. Wir gestalten unsere digitale Welt nach Prinzipien unserer Denkweise. Nur sind wir in einer Welt angekommen, wo wir prozessgesteuert und systematisch denken müssen, ohne uns in der digitalen Welt zu verlieren oder unter dem digitalen Druck zu leiden. Zyklisch denken, Energie richtig einsetzen, unsere Zukunft modellieren und designen. Ein Unternehmen designt und modelliert sein Geschäft, eine Person designt und modelliert sich selbst. Ob bei einem Unternehmen oder bei einer Person, es muss kontinuierlich ein neuer Fokus gewählt werden. Das Ziel kann in der dynamischen Welt nicht scharf fokussiert werden. Das Ziel muss als ein strategisches Zukunftscluster gesehen werden. Für dieses Cluster müssen möglichst viele kreative Lösungen gesucht werden. In der digitalen Welt ist ein zyklischer Prozess oder eine Pipeline unausweichlich, um Ihr Unternehmen oder sich selbst zu tragen. Die digitale Welt fordert uns auf, beide Gehirnhälften effektiv zu nutzen. Sie lassen sich beide nicht gleichzeitig qualitativ beanspruchen. So wie ein großes Unternehmen nicht auf Knopfdruck eine digitale Transformation meistern und Innovationen ununterbrochen produzieren kann,
Wie ein Unternehmer nicht gleichzeitig strategische Analysen schreiben kann und operative Aufgaben erledigt, so kann unser Gehirn nicht gleichzeitig analytisch und kreativ sein. Unsere linke Gehirnhälfte ist in der Lage zu analysieren und strategische Ziele zu setzen. Unsere rechte Gehirnhälfte braucht viel Zeit und Freiheit, um Kreativität zu entfalten. Man muss lernen, unsere Denkprozesse zügig zu steuern, um unser Gehirn nicht zu überfordern. Unser Gehirn braucht Grenzen und strategische Bereiche, die mit unseren Zielen, Werten und Ressourcen konform sind. Lässt sich eine Person nur von ihrer rechten Gehirnhälfte ziellos in ihrer Fantasiewelt und ihren Träumen treiben, wird sie nicht erfolgreich sein. Ohne Zielsetzung kann unser Gehirn nicht fokussieren, wir sind unglücklich und unzufrieden. Lässt man nur die linke Gehirnhälfte arbeiten, setzt sich die Person stark unter Druck und sie kann depressiv werden. Identisch ist es in einem Unternehmen. Die Teams brauchen einen strategischen Rahmen, um Kreativität zu entwickeln. Diesen Rahmen sollen die strategischen Innovationsfelder liefern. Werden aber die strategischen Ziele zu eng definiert und man setzt die Mitarbeiter unter Druck, behindert man die kreative Komponente. Also brauchen wir unsere analytische Hälfte, um Zielkorridore zu definieren. Erst danach können wir loslassen und unsere kreative Hälfte für uns arbeiten lassen. Installieren Sie Ihre Innovationspipeline. Consulting Force begleitet Sie durch die digitale Transformation. Innovate your business. Innovate yourself.